Ja, sag einmal, was tust denn du da? Ja, Christbaum abdekorieren, das siehst doch. Ja, das seh ich schon. Ich frag mich jetzt grad nur, warum. Ja mei, also ich find, dass der jetzt schon lang gnua da steht, gell? Und anschauen kann ich den aa irgendwie nimmer. Und im Weg geht er mir aa dauernd um. Nix da. Der bleibt stehen, bis Maria Lichtmess. Das haben wir immer schon so gemacht. Das haben wir immer schon so gemacht, das haben wir immer schon so gemacht. Was meinst du? Ach, ich mein ja bloß, dass man mal ein wenig flexibler sein kann. Man kann doch den Baum auch mal ein wenig früher außerschmeißen. Aha, flexibel, da schau her. Ja. Dann sind wir einmal flexibel. Dann hol ich den nämlich am Donnerstag um 10 vom Stammtisch ab und nicht erst um 12. Gell? Andererseits, manche lassen ja den Baum sogar bis Ostern stehen, gell? Geht doch. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.